Wir sehen uns beim nächsten Mal. Es ist Sommer, es ist Juni, jetzt war den ganzen Tag Fischen, jetzt gehe ich in Mauska und ich gehe ein Bier trinken. Nicht so lange, aber ich freue mich. Auf den Sommer, tschüss! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Meine Reisekoffer, drei Tage Abend. Ich habe jetzt lange lange fast nichts getrunken, habe gedacht, ich brauche noch ein bisschen Ruhe für meinen Körper und jetzt habe ich wieder Lust. Und die Werte vom August sind alle höchstwerte. Da hätte ich es fast nicht glauben können. Von der Säure habe ich sogar zu viel, das ist sehr selten. Also Toppferde, jetzt kann ich mir ein bisschen was leisten, ein bisschen trinken. Tschüss. Die brauche ich jetzt. Das ist sehr viel Fleisch und früher, letztes Sommer habe ich viel gegessen selber, aber jetzt habe ich so viele Forellen und die riechen schon ein bisschen streng. Und jetzt habe ich aber fünf Hunde. Ich kann es gut gebrauchen. Tschüss. Das ist wieder Sommer. Ich habe wieder einen Hecht gefangen. Nach fünf Minuten habe ich schon einen Hecht gehabt und dann habe ich noch eine etwas grössere Ecke. Schön ist, dass man packt und dann eine Seite und dann sitze ich fest, hinter einen Stein, aber dann bewegt es sich und dann, wow, ist es geil. Tschüss. Fisch und Fuchsi sind im Wasser gefallen. Genau hier. Und es so gefährlich ist. Und dann ist er nicht mehr hochgekommen. Und vielleicht habe ich einen Fisch gekriegt. Beides habe ich jetzt wieder. Gott sei Dank. Fuchsi und der Hecht. Tschüss. Mein hübscher Fisch ist dahinten. Große Gruß. Ja. Das ist schön. Ja. Das ist schön. Ja. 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 Das ist schön. Das ist schön. Das ist schön. Wir haben da Ingela. Hi! So, jetzt bin ich in Schweden. Es ist Mai-Monat. Aber es sollte ganz schön warm werden. Haben Sie versprochen. Ich habe sogar Jubiläum. Jetzt bin ich in Schärve. Es ist so schön hier. Ich fühle mich so wohl. Ich habe diesmal 400 dabei. Eine ist nur daheim. Mit ihren 5-4 Welpen. Okay, jetzt gehe ich im Bier trinken. Tschüss! Hörst du auf den Berg und schädet? Ja. Ja, das sollte mich im Kass und so tun. Ich wollte die kannst du nicht darauf achesen. Jetzt kann ich nichts mehr. Du musst dich lassen. Ja. Du darfst mich unter dem! Ja, du darfst mich wieder auf der anderen Seite. Es ist immer gut, ich bin immer auf der gleichen Stelle. Hi, Menschen, in Schweden. Oh, jetzt starten Mai. So schönes Süd. Alles ist grün und blöde. Schönste Süd. Ich muss einfach ein bisschen länger bleiben. Ich weiß, was ich verletete, das ist auch viel eyesight. Hier ist noch nicht das Gleiche. Ich bin ein bisschen mehr bingts. Ein bisschen mehr blöde und blöde. Ich muss einfach eins drehen. Ich drehe. Ich drehe. Ich drehe. Ich drehe. Hallo, heute habe ich einen coolen look. Ich habe einen coolen look. Meine geile Stiefel und dann ganz schöne Strömpfe. Und so eine lustige Top mit einem Leverdruf. Das geht was kurz dringend. Ich habe Hunger. Ich muss nicht alleine dosen sehen. Ich bin ganz ehrlich. Ich habe einen schönen Strömpfe. Ich habe einen schönen Strömpfe. Ich habe einen schönen Berg zum Fischern. Ich hoffe auf Fisch. Tschüss. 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 Mein schöner Ding. Ich sehe das wie ich so vom Ritter Zeit warst. Schöner Netz im Hintergrund. Tschüss. Indianer Look. Es ist fast Nacht und ich habe vor gestern, nein vor gestern, fast Nacht mit ganz schönen Indianer Schuhe und jetzt ein bisschen Indianer Look. Meine schönen Fäden passen auch dazu. Ich habe mein Tattoo. Ich habe auf dem Bein auch, aber die sind jetzt zugedeckt. Tschüss. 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 Fehl. Mhm did Auch hier. Nein?" T Pieps Kleiner Fass nach Achtung, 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 Kleiner Fass nach Achtung, Achtung und sonst nehme ich dich. Ich bin Polizei. Tschüss, jetzt gehe ich an diesen Feiern. Es ist schmutziger Donnerstag, ich bin Polizist. Shorts, schöne Strümpfe, genug warm und ich freue mich auf spannende Begegnungen und lustige Sachen zum Anschauen. Tschüss. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018